السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Der verheißene Messias alaihissalatu wassalam hat über die heilige Kraft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt: Ich glaube fest daran, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam mit seiner spirituellen Kraft so stark war, und seine Kraft war so stark, wie sie niemandem zuvor, keinem Propheten zuvor gewährt wurde. Das ist das Geheimnis des Fortschritts des Islam, nämlich, dass die Kraft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam einzigartig war, und in seinen Worten waren solche Wirkungen, dass diejenigen, die ihm zuhörten, von diesem Bann ergriffen wurden. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagt, die Menschen, die er zu sich zog, er reinigte sie, läuterte sie. Dann erklärt der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in seinen Gefährten außergewöhnliche Veränderungen hervorrief. Darüber sagt er: Wenn wir uns den Zustand der Gefährten anschauen, dann sehen wir, dass niemand unter ihnen ein Lügner war, obwohl zu den Anfängen der Geschichte wir sehen, dass sie unter den Arabern Götzendiener waren. Sie waren in den niedrigsten Gelüsten beschäftigt und sie waren in jeglicher Art von Unzucht und von Raub und Totschlag und Mord beschäftigt. Und von oben bis unten waren diese Menschen zuvor im Schlamm und im Mist. Aber der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam läuterte sie auf eine solche Art und Weise, wie wir in keinem anderen Volk ein Gleichnis finden können. Und dieses Wunder des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist so groß, dass dies ausreicht, um die Augen der Welt zu öffnen. Der verheißene Messias alaihissalatu wassalam sagt: Einen Menschen zu heilen ist sehr schwierig. Es ist sehr schwierig, einen einzigen Menschen zu reformieren und zu heilen. Aber wir sehen, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ein ganzes Volk reformiert hat. Ein Volk, das als Ganzes ein solches Beispiel an Aufrichtigkeit und Treue gezeigt hat, dass sie bereit waren, wie Ziegen geschlachtet zu werden. Derjenige, dem sie gefolgt haben, war himmlisch. Seine Lehre, die Lehre des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seine Wirkung machte sie zu himmlischen Geschöpfen. Sie waren nicht mehr irdisch. Sie bekamen Kräfte, die spirituell sind.
Das ist das Beispiel des Islams, das wir der Welt zeigen wollen. Der verheißene Messias al-Islam sagt, dass diese Läuterung und diese Rechtleitung hatte zur Folge, dass Allah gemäß seiner Offenbarung den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam den Namen Muhammad gab. Damit kam er auf der Welt, denn er hat die Welt zu einer Stätte des Friedens, der Versöhnung, der guten moralischen Werte und des Anstandes gemacht. Auch heute sehen wir, dass diejenigen, die friedlich sind und gerecht sind, dass sie zugeben müssen, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam auf äußerst wundersame Weise solche Menschen, die in Mist und in Ignoranz und in Dreck gewälzt haben, dass er sie zu Gottesmenschen machte, zu gereinigten, geläuterten Menschen machte. Vor einigen Jahren habe ich einen jüdischen Gelehrten getroffen und er kam zu mir und sagte, obwohl wir Juden nicht die Erlaubnis haben, die Aqsa-Moschee zu besuchen, bin ich dorthin gegangen und habe alles gesehen und er erklärte mir auf sehr ausführliche Art und Weise, er sagte zusammenfassend, dass der Führer dort einen Zweifel hatte, dass ich vielleicht kein Muslim bin und jedes Mal sagte ich etwas, was bewies, dass ich ein Muslim bin. Und der Führer dort war zufrieden. Und dieser jüdische Gelehrte sagte, ich sagte, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Und las das Glaubensbekenntnis. Und als ich die Moschee sah, und der Führer sagte zu mir, Sie haben zwar das Glaubensbekenntnis rezitiert, aber ich habe einen Zweifel daran, dass Sie ein Muslim sind. Sie haben alles gesehen, aber sagen Sie mir die Wahrheit. Was ist die Wahrheit? Und er sagte, ich antwortete ihm, du hast recht, ich bin kein Muslim. Ich bin ein Jude. Was das Glaubensbekenntnis angeht, La ilaha illallah ist auch mein Glaubensbekenntnis. Niemand ist anbetungswürdig außer Allah. Und ich habe gesagt, Muhammadur Rasulullah. Auch das glaube ich mit Herzen, denn ich kenne mich mit der arabischen Geschichte aus, wie der Zustand der Araber war. Damit kenne ich mich sehr gut aus. Und vor dem Anspruch des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der Zustand des Volkes, diesen kann nur ein Gesandter Gottes reformieren. Kein weltlicher Führer kann dies tun. Obwohl ich den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam vielleicht nicht an ihn glaube oder dass ich kein Muslim bin, denke ich, dass er ein Gesandter Gottes ist. Obwohl er weltlich gesinnt war, hat er diese große Revolution des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam akzeptiert. Auch heute, wenn jemand mit Gerechtigkeit schaut, dann sieht er, dass diese eigenartige und wundersame Änderung und Revolution, die in den Gefährten hervorgerufen wurde, dass dies durch die heilige Kraft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam geschah. Und man muss zugeben, dass er ein Prophet Gottes war. Jeder muss dies zugeben, der dies mit Gerechtigkeit sieht. Über die Gefährten, über ihre erhabene Stellung, die extremen Veränderungen, die sie erfuhren, darüber hat der verheißene Messias an einer Stelle gesagt, schaut auf die Gefährten, auf die Sahaba, die geehrten Gefährten, ihre Vorbilder, ihr Vorbild ist so wie das der Propheten. Gott liebt die Tat und die Gefährten waren es, die wie Ziegen bereit waren, sich schlachten zu lassen. Und ihr Beispiel ist wie das der Propheten seit Adam a.s. und der Rang, den man seit Adam den Propheten gewährt, dieser Rang ist es, der den Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuteil wurde. Und der verheißene Messias sagt, man konnte dies nicht verstehen, aber die Gefährten haben das gezeigt,
wie Glanz gezeigt, was Aufrichtigkeit und Treue bedeutet. Der verheißene Messias al-Islam sagt, diese Gefährten haben allen Luxus weggelassen und wir sehen kein weiteres Beispiel. Die Gruppe der Gefährten war sehr merkwürdig und außergewöhnlich und man muss sie loben und lobpreisen. Ihre Herzen waren voller Überzeugung. Wenn Überzeugung, also Yaqin, vorhanden ist, wenn Yaqin im Herzen vorhanden ist, dann ist man bereit, sein Vermögen hinzugeben, und wenn diese Überzeugung weiter wächst, dann ist der Gläubige, der Yaqin besitzt, auch bereit, sein Leben herzugeben für Gott. Über den Rang der Gefährten hat der verheißene Messias a.s. weiterhin gesagt: Im Heiligen Koran heißt es, Allah sagt: Kein Handel und keine Ware der Welt lässt sie davon ab, Gottes zu gedenken. Der verheißene Messias erklärt dies und sagt, dass dieser Vers ausreicht für den Rang der Gefährten. Sie waren bereit, große Änderungen hervorzurufen. Und auch die westlichen Gelehrten müssen dies zugeben. Solche Beduinen, die bereit waren, diesen Luxus aufzugeben, und keine Ware der Welt, kein Handel der Welt konnte sie daran hindern, Gottes zu gedenken. Egal wie sehr sie in der Welt waren, sie ließen sich von der Welt nicht erschüttern, was ihren Glauben angeht. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam: Ihr sollt wissen, dass die vollkommenen Menschen Gottes nur jene sind, über die es heißt: La tulihim tijaratun wala bay'un an zikrillah. Kein Handel und keine Ware hindert sie daran, Gottes zu gedenken. Wenn das Herz in Gott aufgegangen ist, dann kann dieses Herz Gott nicht verlassen. Man kann dies verstehen, indem man an ein Kind denkt, das krank ist. Egal wo man hingeht, egal wie man beschäftigt ist, das Herz des Menschen ist immer beim Kind, das krank ist. Genauso diejenigen, die Gottes gedenken, die Gottesmenschen sind, sie vergessen niemals Gott in keiner Situation. Die Gefährten, Gott möge mit ihnen zufrieden sein, waren solche Gefährten, die eine Liebe zu Gott hergestellt hatten, und es stand überhaupt nicht zur Debatte, dass sie dieses Gottesgedenken aufgeben würden oder dass sie irgendein Opfer nicht erbringen würden. Es gibt viele Beispiele der Gefährten. Also der Trubab bin Ard, über ihn wird berichtet, dass als sein Tod nahte, und er wollte sein Kafan, sein Totentuch sehen. Er sah, dass dies ein sehr wertvolles Tuch war, und er sagte zu seinen Verwandten: Wollt ihr mir ein so wertvolles Tuch geben? Und er fing an zu weinen und sagte: Der Onkel des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte nur ein einfaches Tuch bekommen, und das Tuch war so klein, dass, wenn man die Füße darin wickelte, der Kopf übrig blieb, und wenn man den Kopf wickelte, waren die Füße bar. Deswegen wurden die Füße mit Gras bedeckt. Und dann fing er an zu weinen und sagte: Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zu seiner Zeit hatte ich nicht einmal einen Dinar oder einen Dirham. Und heute, durch die Segnungen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, habe ich die Gaben Gottes, weil Gott meine Opfer angenommen hat, und er hat mir so viel Geld gegeben, dass in einer Ecke meines Hauses schon 40.000 Dirham liegen. Allah hat mir so viel gegeben, dass ich fürchte, dass Allah den Lohn unserer Werke schon in dieser Welt gibt und im Jenseits uns von dem Lohn außen vor lässt. Nicht, dass ich davon außen vor bleibe.
in seiner letzten Krankheit, als die Menschen, die Gefährten zu ihm kamen und sagten, dass sie auch ihre Gefährten nun treffen werden. Da fing er an zu weinen und sagte, glaub nicht, dass ich aufgrund des Todes weine, weil ich mich vor dem Tod fürchte, sondern ich weine aufgrund der Gefährten, die ihr als meine Brüder bezeichnet habt. Sie waren auf sehr hohen Rängen. Ich weiß nicht, ob ich als ihr Bruder überhaupt gelten kann. Er sagte, diejenigen, die vor uns waren, sie haben nicht von den Gaben gekostet, die wir hier in der Welt gekostet haben. Ihre Gottesfurcht und Taqwa war so groß, seine Taqwa war so groß, dass er sich als schwach erachtete. Er hatte Gottesfurcht, er hatte Ehrfurcht Gottes in seinem Herzen und fragte sich, ob nach seinem Tode Gott mit ihm zufrieden sein würde. Und er betete, dass Gott mit ihm zufrieden sein möge. Seine Opferbereitschaft für den Glauben war sehr exemplarisch und Hazrat Ali rezitierte sein Janaza und lobte ihn. Und mit den Worten von Hazrat Ali kann man den Rang von Hazrat Rubab sehen. Er sagte, möge Gott mit Rubab gnädig sein. Er hat mit Liebe den Islam akzeptiert und dann ist er ausgewandert. Und das Leben, das er geführt hat, war das Leben eines Mujahids, eines Menschen, der für Gott kämpfte. Er hat große Prüfungen durchgemacht und mit Geduld hat er diese Prüfungen durchgemacht. Hazrat Ali radhiyallahu anhu sagte, Allah wird die Werke solcher Menschen nicht verloren gehen lassen, die gute Werke tun. Der Rang von Hazrat Rubab in den Augen von Hazrat Umar war auch sehr einzigartig. Einmal, als Hazrat Umar Hazrat Rubab zu sich rief und sich zu ihm setzte, sagte er, Rubab, Sie haben so einen hohen Rang, dass Sie hier auf diesem Thron sitzen können mit mir und außer Bilal sind nur Sie es. Auch er, Hazrat Bilal, hatte den Islam zu Beginn akzeptiert, schon zu Beginn des Islams und hat große Prüfungen durchgemacht. Hazrat Rubab sagte, O Amirul Mu'minin, sicherlich ist Bilal derjenige, der auch würdig war. Aber Bilal hatte solche Menschen, die ihn retteten von den Götzendienern. Aber ich hatte niemanden. Und es kam ein Tag, als die Kuffar mich nahmen und ins Feuer warfen. Und ein Unrechttuender hat seinen Fuß auf meine Brust gelegt und ich konnte nicht aus diesem Feuer raus. Mein Rücken verbrannte über die Kohlen und er zeigte seinen Rücken, indem er das Tuch wegtat und dort waren weiße Flecken und er sagte, aufgrund der Kohlen, der heißen Kohlen, ist mein Fett verbrannt worden, meine Haut verbrannt worden und das sind diese weißen Flecken, die das bezeugen. Hazrat Rubab war auch im Jang Badr und Khandak und Uhud anwesend und trotzdem war er während seines Todes besorgt, ob Gott mit ihm zufrieden sein würde oder nicht. Muaz bin Jabal war auch ein Gefährte. Über ihn heißt es, dass er das Tahajjud rezitierte und lange betete. Über sein Namaz Tahajjud haben seine nahen Verwandten gesagt,
dass er vor Gott flehte und sagte: O Allah, alle schlafen, die Augen schlafen. O Allah, du bist der Lebendige, der aus sich selbst Seiende. Ich möchte dein Paradies, aber ich bin schwach und ich kann mich nicht selbst vom Feuer befreien. Ich weiß, dass es das Feuer der Hölle gibt, aber ich bin schwach, um mich davor zu beschützen. O Allah, gewähre mir Rechtleitung von dir. Eine Rechtleitung, die ich auch im Jenseits bekomme, wenn du dein Versprechen einlösen wirst. Er spendete auf dem Wege Gottes und deswegen hatte er auch Schulden, weil er viel spendete für Gott. Der Sohn von Ka'b bin Malik, Hazrat Ka'b bin Malik, Hazrat Muaz, über ihn sagt er, dass Allah mit ihm sehr wundersam umging. Seine Gebete gingen in Erfüllung und er hatte auch viel Vermögen. Das, was er von Gott erbittete, das bekam er auch. Er bat, das bekam er auch. Und wenn er Schulden hatte, dann beglich Allah die Schulden. Allah hatte ihm eine Weitsicht gewährt. Aufgrund der Liebe der Gefährten zu Allah liebten sie auch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und die Liebe, oder andersherum gesagt, aufgrund der Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam liebten sie Allah, denn seine heilige Kraft war es, die in ihnen die Liebe zu Allah weckte. So wie gesagt wurde, die heilige Kraft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte in ihnen eine Revolution hervorgerufen. Sonst kann man diese Geschichten der Liebe nicht schreiben. Für Gott liebten sie den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, so wie man es nirgendwo findet. Und so hat der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam dies auch gesagt. Hazrat Shammas bin Usman, über ihn wird in der Geschichte erzählt, über die Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam wird ein Beispiel erzählt. Für den Islam war er bereit, alle Opfer zu erbringen, hohe Ränge an Opfer zu zeigen, während der Schlacht von Uhud, wo wir auch die Liebe von Hazrat Allah finden, über die Liebe von Hazrat Allah, wie er seine Hand vor dem Gesicht des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam legte, damit kein Pfeil ihn traf. Und so war auch Hazrat Shammas eine große Rolle gespielt. Hazrat Shammas stellte sich vor dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und nahm jeden Angriff auf sich. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte über Shammas gesagt: Wenn ich Shammas vergleichen würde mit etwas, dann würde ich ihn vergleichen mit einem Schutzschild, denn er war ein Schutzschild für mich bei Uhud. Er beschützte mich vorne, hinten, rechts und links und kämpfte bis zuletzt. Überall, wo der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sah, sagt der heilige Prophet, sah ich, wie mutig und tapfer er kämpfte. Der Feind versuchte, einen Angriff zu starten auf den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und traf ihn. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam fiel herunter und war ohnmächtig. Aber Hazrat Shammas war wie ein Schutzschild, der vor ihm war und auch verletzt wurde. Und man brachte ihn nach Medina. Hazrat Salma sagte, das ist der Sohn meines Onkels. Ich bin verwandt mit ihm. Deswegen bringt ihn in mein Haus. Aber nach 1-2 Tagen verstarb er aufgrund der Wunden. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, man möge Shammas beerdigen in seinen Gewändern, wie die anderen Schuhada auch. Ein Gefährte, Said bin Zaid,
war der Schwager von Hazrat Umar. Das war der Schwager, auf den Hazrat Umar damals einschlug, weil er ein Muslim wurde. Der Schwager und seine Schwester, die Schwester von Hazrat Umar kam auch davor, weswegen auch sie verletzt wurde und Hazrat Umar dann später den Islam annahm aufgrund dieser Wirkung. Über die Gottesfurcht und Keuschheit von Hazrat Said heißt es, dass er etwas Vermögen besaß und davon lebte. Und eine Frau hatte auch ein Stück Land, das benachbart war. Und die Frau sagte, dieses Grundstück gehört mir und warf ihm vor, dass er ihr Grundstück habe. Und Hazrat Said sagte, ich brauche nicht dagegen zu kämpfen, und er gab ihr sein Grundstück und sagte, ich habe vom heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gehört, dass derjenige, der auch nur eine Elle von dem Boden eines anderen wegnimmt, der wird große Last tragen müssen, und ich möchte nicht, dass so etwas auf mich zutrifft, deswegen möchte ich nicht dafür kämpfen. Aber die Welt soll nicht sagen, dass ich auf fälschliche Weise deinen Boden, dein Grundstück genommen habe, deswegen, und dass das jetzt herausgekommen ist und ich zurückgeben würde, das stimmt nicht. Um mich davor zu retten, hätte ich dies zurückgegeben. Er war ein Mensch, der sehr viel betete, und er sagte, wenn diese Frau Unrecht tut, dann möge Gott sie strafen und möge sie ein schlechtes Ende finden. Und die Erzähler sagen, dass die Frau blind wurde und zu einem Zeichen wurde. Die Wahrheit zu sagen und sich nicht zu fürchten vor anderen, das war das Beispiel der Gefährten. Über Hazrat Said heißt es, dass einmal in Kufa der Gouverneur von Amir Muawiyah einmal in der Jamia Moschee war, und Hazrat Said ging auch dorthin. Der Gouverneur behandelte ihn mit viel Respekt und hieß ihn willkommen und ließ ihn zu sich sitzen. Und eine Person aus Kufa kam und fing an, Hazrat Ali zu beleidigen. Hazrat Said wurde wütend und er sagte nicht, dass du vor dem Gouverneur sprichst und deswegen ich ruhig bleiben soll. Er sagte, ich habe vom heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gehört, Abu Bakr, Umar, Usman, Ali, Talha, Zubair bin Awam, Saad und Abdurrahman bin Auf werden im Paradies sein. Und er sagte, es ist noch ein 10., aber ich werde nicht seinen Namen nennen. Als man mit Nachdruck fragte, wer das ist, dann sagte er, ich bin es, Said bin Zaid. Über ihn, er überliefert auch ein Hadith, dass der größte Zins, also die größte unzüchtige Tat, der Angriff auf einen Muslimbruder ist. Und das haben die Muslime heute vergessen. Von oben bis unten sehen wir, dass sie gegeneinander kämpfen, dass sie einander bekriegen für ihre egoistischen Ziele. Dann gibt es einen Sahabi, Hazrat Suhaib bin Sunan Rumi, als die Muslime die Erlaubnis erhielten, auszuwandern, nahm Hazrat Suhaib auch sich vor, auszuwandern. Und er kam als Sklave und machte Fortschritte und wurde ein sehr wohlhabender Mensch und hatte viel verdient. Als er auswandern wollte, sagten die Mekkaner,
du kamst in unsere Stadt wie ein Sklave und das, was du hier verdient hast, das werden wir dir nicht erlauben mitzunehmen. Und er sagte, ich lasse das Geld hier. Lasst ihr mich gehen, wenn ich das hier lasse? Und die Hälfte seines Vermögens gab er den Mekkanern und wollte auswandern. Als er mit seiner Familie in Richtung Medina ging, gab es einige Quraysh, die ihn verfolgten. Er war sehr mutig und war auch im Pfeil und Bogen sehr versiert. Er sah die Kuffar, die Ungläubigen, und nahm alle Pfeile und legte sie zu Boden und sagte, O Quraysh, ihr wisst, dass ich ein besserer Pfeilschütze bin. Ihr werdet nicht zu mir kommen können, wenn ich die Pfeile mit den Pfeilen schlagen. Dann habe ich mein Schwert und ihr müsst gegen mich kämpfen. Es ist besser, dass ihr mit Frieden mich gehen lässt. Und das restliche Vermögen sollt ihr gerne haben. Und mit viel Weisheit opferte er sein Vermögen und rettete sich und seine Kinder. Als Suhaib zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kam und sagte, wie er sein Vermögen dahingab und sein Leben und sein Glauben rettete, sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, du hast einen sehr guten Handel getrieben. Das war ein guter Handel. Jeder Gefährte hat seine eigene Art gehabt. Einmal sagte Hazrat Umar zu Hazrat Suhaib, du gibst vielen Menschen viel zu essen. Ich fürchte, dass du zu viel verschwendest vielleicht. Hazrat Suhaib sagte, das, was ich ihnen zu essen gebe, auch das tue ich aufgrund einer Aussage des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Er hatte gesagt mir einmal, der Beste von euch ist der, der anderen zu essen gibt und das Salam sagt, Friedensgruß, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sagt den Menschen, dass das eine gute Tat ist und dass es ein Merkmal von guten Menschen ist. Er sagt, ich habe dies vom heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gehört und ich bin immer dem gefolgt. Und ich verschwende das Geld nicht. Auch in den Augen von Hazrat Umar hatte Hazrat Suhaib einen hohen Rang. Und Hazrat Umar hatte gesagt, dass Suhaib sein Janaza verrichten soll. Und solange der nächste Kalif nicht gewählt ist, Suhaib das Gebet leiten soll. Hazrat Usama, welcher der Sohn von Hazrat Zaid, dem befreiten Sklaven des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam war. Hazrat Usama war der glückselige Mensch, dem der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam das Zeugnis seiner Liebe gegeben hatte. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam liebte ihn so sehr, dass Usama selbst sagt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hazrat Hussein und ihn beide auf seinen Schoß setzte und sagte, O Allah, liebe diese beiden Kinder, ich liebe sie auch. Und wenn es um Erziehung und Glauben ging, da schaute der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nur auf die Gebote Gottes. Da gibt es keine persönliche Liebe mehr. Hazrat Usama war zur Zeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehr jung und er war 18, als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam starb, aber in einigen Kriegen nahm er teil. Es wird berichtet, dass in einer Schlacht ein Kafir zu Usama kam und sofort die Kalma las, er ihn aber trotzdem tötete, weil er sagte, dass er auf Furcht vor dem Tod dies tat. Hazrat Usama sagt, ich erzählte es dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und er sagte, du hast ihn getötet, nachdem er das Glaubensbekenntnis las? Ich sagte, O Prophet Allahs, er hat dies gelesen, damit er sich retten
könne. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Hast du etwa sein Herz aufgeschlitzt und gesehen, dass das stimmt, was du sagst? Hast du ihn getötet, obwohl er das Glaubensbekenntnis las? Also Usama sagt, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte diesen Satz so oft, dass ich wünschte, dass ich nicht ein Muslim gewesen wäre vor heute. Und er sagt, ich nahm mir vor, niemals irgendeinen Menschen, der La ilaha illallah sagt, zu töten. Mögen doch auch die Muslime von heute dies verstehen. Sie gehen tyrannisch mit Fremden um, aber auch mit Muslimen. Muslime töten Muslime. Im syrischen Krieg heißt es, seitdem dieser Krieg begann in den letzten Jahren, dass Hunderttausende Menschen getötet wurden, Muslime durch Muslime getötet wurden. Diejenigen, die das Glaubensbekenntnis rezitieren, töten andere, die das Glaubensbekenntnis rezitieren. Im Namen des Islams. Im Jemen werden Muslime getötet und viel Unrecht getan. Und sie werden misshandelt und gelyncht. Möge Allah den Muslimen Weisheit geben, dass sie nicht nur Bekenntnisse aus ihrem Mund äußern, sondern auch dem folgen. Diese Menschen wollen im Namen des Islams ihr Ego zufriedenstellen. Sie kennen den Islam gar nicht. Sie kennen nicht einmal das ABC des Islam. Sie wollen ihre weltliche Macht demonstrieren. Sie haben den Namen Gottes im Mund, aber im Herzen haben sie nur ihr Nafs und ihr Ego. In dieser Zeit hat Allah, um wahre Gottesfurcht zu etablieren, den verheißenen Messias a.s. geschickt. Wenn man den Zustand dieser Muslime sieht, sie werden nicht reformiert werden können, ohne den verheißenen Messias anzunehmen. Und wir sollten dankbar sein, dass wir die Möglichkeit hatten, durch Gottes Gnade an den verheißenen Messias a.s. zu glauben, an jenen Menschen zu glauben, den Allah in dieser Zeit als Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam geschickt hat. Er hat uns über die Ränge der Sahaba gelehrt und uns auch ermahnt, ihnen zu folgen. Er hat uns gesagt, was die Vorbilder der Sahaba waren, und ihr sollt sie zu eurem Vorbild machen und ihnen folgen. Das ist ein Weg, den wir vor Augen halten müssen und versuchen müssen, seinen Wegen zu folgen. Dann können wir zu wahren Muslimen werden. Der verheißene Messias al-Islam sagt, solange der Mensch seine Wünsche nicht beiseite legt und nicht zu Gott kommt, kann er nichts erlangen, sondern er schadet sich nur. Wenn er aber alle egoistischen Ziele und Wünsche beiseite legt und mit leeren Händen und reinem Herzen zu Gott kommt, dann gewährt ihm Gott viel und Gott gibt ihm alles. Aber der Mensch muss bereit sein, das ist die Bedingung, dass er bereit sein muss zu sterben und dass er bereit ist, für ihn alles zu tun. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, schaut, die Welt ist vergänglich. Aber nur jene können von der Welt kosten, die sie verlassen für Gott. Und wir haben in den Ereignissen der Gefährten gesehen, dass sie die Welt verließen für Gott, aber trotzdem waren sie besorgt, ob Gott mit ihnen zufrieden sein möge. Sie waren völlig Gott hingegeben. Und der verheißene Messias al-Islam sagt, derjenige, der Gott nah ist, Allah lässt für ihn in der Welt auch Akzeptanz entstehen, und die weltlichen Menschen versuchen sehr viel, dass sie Ehre bekommen mögen und dass sie einen Stuhl bekommen mögen und dass sie einen Rang bekommen mögen. Aber Gott gibt Respekt und Ehre nur ihm, der
alles bereit ist wegzugeben für Gott, nicht nur bereit sind, sondern dies auch tun. Sie, die alles für Gott hingeben, ihnen wird alles gewährt und sie sterben nicht, bevor sie das nicht sehen und bekommen, was sie für Gott gespendet haben. Allah gibt immer zurück und möchte keine Schulden auf sich nehmen. Aber die wenigsten kennen sich damit aus. Möge Allah uns die Kraft geben, dass wir den Worten des verheißten Messias al-Islam Folge leisten und Allah und seinem Propheten in der Tat folgen. Nach den Gebeten werde ich ein Janaza Hazir verrichten von Frau Abdul Majid Ahmed Sahiba, die von Nasir Sahib Naib Amir UK und in Charge Markaz Jaidad. Sie ist am 9. Januar 2018 verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sie war die Urenkelin von Abdullah Sonori Sahib. Nach der Hochzeit bis 1978 war sie bei Fazl Moschee, seit 1978 bei Fazl Moschee und war sehr gottesfürchtig, betete und gastfreundlich. Sie nahm immer an jedem Schmerz von den Menschen teil, hatte eine Bindung mit dem Khilafat, eine treuevolle Bindung mit dem Khilafat und ihren Kindern. Ihre Kinder ermahnte sie auch dazu, auch das Gebet zu verrichten, hatte eine gute Erziehung gegeben den Kindern. Und auch die Kinder der Nachbarschaft, ihnen lehrte sie auch den Heiligen Koran. Und in Lajna UK hat sie in Khidmat Khalq und Ziyafat gearbeitet und in Jalsa Salana UK hat sie als Nazma für Gastfreundschaft gearbeitet. Ihr Ehemann ist Chaudhry Nasir Ahmed Saab und 4 Töchter. Sadr Saiba Lajna, Shumaila Nagi Saiba, die alte Sadr Saiba, hat auch geschrieben, dass sie eine sehr liebevolle Frau war und auch auf der Jalsa Salana war sie Nazma, Gastfreundschaft, und diente sehr aufrichtig. Sie war auch Secretary Ziyafat und war sehr demütig in dieser Aufgabe. Möge Allah ihre Ränge erhöhen und auch ihren Töchtern die Kraft geben, diese Dinge fortzuführen. Nach dem Gebet werde ich Janaza Hazir verrichten und die Brüder sind gebeten, hier zu beten. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد